Was? Sie will nicht heiraten? Graf Waldburg lehnt sie ab? Weiß sie uns keinen Dank? Geh mir zum Henker wieder, Spensgedirne. Rück nur auf Donnerstag dein Zartgestell zurecht, mit Waldburg in die Kirche zu gehen, sonst komm mir niemals wieder vors Gesicht. Sprich nicht, erwidre nicht, gib keine Antwort, die Finger jucken mir. Gott, Sakrament, es macht mich toll. Zu Hause, draußen, wachend und im Schlaf, war meine Sorge stets, sie zu vermählen. Und nun, da ich Graf Waldburg ihr ausgemittelt, hab ich ein weinerliches Püppchen da. Gut, willst du nicht? Du sollst entschuldigt sein. Gras, wo du willst, du sollst bei mir nicht hausen. Der Donnerstag ist nah, die Hand aufs Herz. Und bist du mein? So soll mein Freund dich haben. Wo nicht? Geh! Bettle! Hungre! Stirb am Wege! Denn nie bei meiner Seele erkenne ich dich und nichts, was mein, soll dir zugute kommen. Bedenk dich. Glaub, ich halte, was ich schwur. Ja, ich halte.